Im nächsten Türli haben wir Landebahn in Sandy Shores. Knot, gehst du voraus? Jo. Schön. Ja, das ist Nee, geil. das war nicht so gut. So, zweiter Versuch. So, jetzt komme ich hoffentlich wenigstens mal drüber. Schön. Oh. Super landen. Ja, schon nix. Yeah. Abgeschlossen. Limousine vorgenommen. Gut, Knot. Abgeschlossen. Abgeschlossen. Ja, sieht gut aus. Ja, Yeah! wunderschön. Monsterstart. Hast du bestanden? Abgeschlossen. Ja. Abgeschlossen. Können wir abklemmen? Super. Okay. Ciao zusammen!